schön, dass du wieder eingeschaltet hast zu einem neuen Farmvlog von Lando und Björn. Und was dich heute erwartet, ja, das zeige ich dir jetzt. Ja, was haben wir heute vor? Und zwar reparieren wir einen Hanomag Granit 501. Der braucht jetzt neue Kühlerschläuche, die sind alt und porös. Er hat auch schon Kühlwasser verloren. Ich schätze mal, es ist gar kein Kühlwasser mehr drin. Ich habe das Gerät jetzt mal hier vorgeholt. Eben, natürlich nur ganz kurz laufen lassen. Einen neuen Schlauch besorgt. Ja, und dann müssen wir uns jetzt mal angucken, wie wir das am besten reparieren, oder? So, ich habe auch schon eine Kamera, wie man sieht, hier eingerichtet, die gleich mitfilmen soll. Ja, also hier die ganze Korrosion und so weiter, das ist alles hier austretendes Kühlwasser gewesen, was rumgespritzt ist und so. Ich habe jetzt schon mal ein bisschen vorgeguckt und da unten, das Teil, sieht man ja, ist gerissen. Hier oben die Schläuche sind auch alle in Ordnung soweit. Habe ich mir angeguckt. Die will ich eigentlich dann noch nicht tauschen, wenn es in Ordnung ist. Ne? Never change a running system. Aber den da unten, hier den Schlauch, den will ich auch noch austauschen. Also man sieht ja auch porös und so weiter. Ich habe auch neue Schellen besorgt. So, ich gucke mal, ob ich euch hier ranhalten kann. Dass ihr das auch von da seht, ihr den Riss, ne? Das geht natürlich so nicht. Deshalb zeige ich euch mal, was ich mir besorgt habe. Das Gerät von Semperit, einfach eine Meterware aus dem Online-Shop gekauft. Den schneide ich jetzt hier gleich parat. Also hol die alten Stücke raus, schneide die neuen parat und dann wird eingesetzt, Schelle drauf, Kühlwasser einfüllen. Ja, und dann gucken wir mal, was wir sonst noch machen, weil je nachdem, wie viel Zeit ich da noch habe, seht ihr hier, ich habe hier schon auch was getüdelt. Der sprang immer so schlecht an, der Hanomag, und dann habe ich mich jetzt mal ein bisschen informiert, was man da so machen kann, was da so die typischen ja, Schwachstellen sind, und das ist ja meistens der Strom bei so alten Treckern. Deshalb habe ich mir mal ein neues Stromkabel, 50 Quadrat, hier besorgt und hinten auch ein neues Massekabel schon dran gemacht, und siehe da, er springt auf einmal besser an als vorher. Hat immer noch seine Mucken, aber wir müssen das ja noch vernünftig verlegen, ne? Ich habe alles dabei, auch noch hier Schrumpfschläuche und so weiter, dass man die nochmal neu drüber machen kann. Und ja, gucken wir mal, ob wir das heute auch noch hinkriegen. Man kann ja auch mal Glück haben, ne? Mit den Schellen, dass die sich mal lösen lassen. Normalerweise sind die ja immer so voll festgegammelt, dass man die gar nicht abbekommt. Ich weiß jetzt nicht, ob ihr das hier über die kleine Kamera seht. Ich arbeite ja noch dran, ne? Und versuche es so gut wie es geht für euch alles einzufangen. Oh, lecco mio. So, falls was raustropft, geht es jetzt in meine Schubkarren-Auffangschale. So. Ja, da an den Schrauben hier unten an den Schlauchschellen war ich lange nicht dran. Ich glaube noch nie.
merkt man auch gar nicht, weil die sind bombenfest. Ey, leckt mich am Arsch. Aber sie gehen. Ja, das ist halt eigentlich auch ja für jeden Motor ein Todesurteil, wenn man da nicht ordentlich nach dem Wasser guckt. Diese Motoren halten richtig lange, ein Leben lang, ein Menschenleben lang, locker bei richtiger Pflege und Wartung. Ne? Also ein bisschen Wasser hat er wohl noch drin. Es läuft jetzt gerade alles in meine Schubkarre rein. Ich will es nicht wieder auffangen und wieder verwerten. Ich will es nicht auffangen. Natürlich will ich es auffangen, soll ja nicht in die Umwelt hier gelangen. Aber der kriegt nachher frischen Stoff. Ich habe noch Kühlerfrostschutz, den ich auch in den MB-Truck reinkippe. Und den gleichen Kühlerfrostschutz bekommt er auch. Ja, es ist nur Rostwasser. So, das Rohr ist ab. Ihr habt mich wahrscheinlich auch ächzen gehört. Das hier ist das Teil, die Ecke, die in die Wasserpumpe geht. Ne? Und das hier ist das Endstück, was dann unten in den Kühler reingeht. Das hier ist das neue Rohr. Ich wollte jetzt mal gucken. Seht ihr das? Ja, müsste die gleiche Größe sein. 38 mm. 1,5 Zoll, glaube ich, ist das. So, ich schneide jetzt mal eben den Schlauch zurecht. Messe das nochmal kurz aus. Ja, und dann wieder rein. Also, links das neue Stück, wie man unschwer erkennen kann. Rechts das alte Stück. Ja, es ist halt ein alter, ausgelutschter Gummi. Hier einmal noch mal reingeguckt, ne? Rechts. Ich glaube, das ist so ein bisschen, also es kann natürlich alter Schlick, was weiß ich sein, altes Zeug, hier Kühlerflüssigkeit, die sich abgelagert hat, aber ich glaube, das sieht fast so aus, als ob hier auch mal so ein Kühlerdichtmittel reingegangen ist oder so, weil da war so ein kleiner Schlamm in dem Rohr. Das habe ich jetzt auch noch mal gerade von außen ein bisschen sauber gemacht, von innen auch, ne, soweit ich rankam, den Hahn mal auf und zu gedreht und auch noch mal ein bisschen eingesprüht, damit er auch gängig bleibt. Jo, und dann schneide ich jetzt noch das zweite Teil und dann geht es wieder los mit Einbau und Befüllen. So, gut, ich habe hier, so, da ist die Kamera. Ich habe hier eine Schelle schon vorbereitet, auch da direkt mitbestellt, logischerweise aus Edelstahl. Hoffe ich, dass sie nicht mehr rosten und auch in 100 Jahren noch mal aufgehen. Gut. So, ich habe mir jetzt hier gerade mal ein bisschen Fett besorgt von der Fettpresse, so als Flutschi, ne? Mann. Er ist tatsächlich draufgegangen. Wer hätte das gedacht? Seht ihr das? Hier. Seht ihr das? Also nicht meinen dreckigen Fingernagel. Ich hoffe, der stellt nochmal scharf. Ja, da ist der Schlauch drauf. So, ich habe jetzt eben eine Schlauchschelle schon mal angebracht. Dafür brauchte ich ein bisschen Platz und musste die Kamera mal gerade auf Seite machen. Ich klemme euch jetzt noch mal hier hin und dann machen wir den Rest. Ja, wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Ne? Hat schon mal richtig gut geklappt.
So, da fragt man sich natürlich, hä, wie hat das eben gepasst? Alles zurecht, ne? Fragt man das. Kommt doch eben alles drauf. Ja, eben waren die Schläuche auch ausgelutscht, ne? Jetzt ist, wir montieren eine Schlauchschelle, die zweite. Das muss man ja den Konstrukteuren von Hanomag lassen. Richtig beschissen dran. Also wenn das noch einer sieht von den alten Konstrukteuren, ihr habt einen tollen Traktor gebaut. Das meine ich jetzt ernst. Also es liegt halt gerade auch so ein bisschen an meiner Unfähigkeit. Hier die Schelle festzuziehen. Jetzt ist es auf jeden Fall noch mal fester als eben. Das kann ich euch versprechen. Ich weiß jetzt nur nicht, ob fester auch besser ist. Es wirkt so, als wäre fester auch besser. Ja, das war jetzt natürlich nicht so intelligent von mir. Ich brauche ja noch eine Schlauchschelle, ne? Da sagt auch keiner, aber alle gucken nur zu. Jetzt aber. Okay. Sehr schön. So, ich kann euch nicht erklären, warum ich die Schelle so rum gemacht habe und nicht so wie die andere. Das ist jetzt aber so, ist nicht tragisch. Ich komme hier auch gut dran mit dem Schrauben. So, das sieht gut aus. Und die schraube ich wieder wie eben von unten fest. So, das hier ist der Kühlerfroschschutz, den ich jetzt hier reinkippen werde. Ungemischt, also zum selber mischen. Der ist jetzt nicht ganz voll, hier ist noch ein Liter drin. Ja, hier hat man intelligenterweise hat man hier diesen Aufkleber über das Mischungsverhältnis drüber gemacht. Ist aber auch jetzt relativ lax, weil das reicht eh nicht, sehe ich gerade. Oder beziehungsweise wissen wir selber, hier, wenn nur 1 Liter drin ist und ich weiß jetzt nicht, wie viel hier reingehen, 8, 10 Liter, keine Ahnung, dann passt das natürlich nicht. Werde ich noch besorgen und nochmal nachkippen. Aber damit schon mal irgendwas drin ist, kommt jetzt hier Wasser rein mit diesem Kühlerfroschschutz. Ja, was habe ich jetzt gerade aufgefüllt? Jetzt versuchen wir mal das Gerät hier zu starten, oder? Also erstmal vorglühen, Hanomag Gedenkminute. Also der Hanomag hier hat ein Problem mit seiner Verteiler-Einspritzpumpe. Das ist ja nichts Unbekanntes. Irgendwann verschleißen die ja diese Köpfe da und dann haut das mit der Startmenge nicht mehr hin. Und es gibt da auch in der Betriebsanleitung den Hinweis, ja, die Startmenge kann man manuell erhöhen, indem man hier diesen Auszug, der ist hier unten, bis zum ersten Anschlag, das habe ich jetzt gemacht, herauszieht und dann kein Gas geben, nichts, ne? Dadurch erhöht man dann die Startmenge beim Anlassen. Jetzt gucken wir mal, ob er anspringt. Ein paar Sekunden später. Nee,
natürlich nicht. Das heißt natürlich, wir probieren es nochmal. 6,5 Stunden später. Also damit verabschiede ich mich. Falls dir das Video gefallen hat, lass mir ein Like da, mach ein Abo und wir sehen uns einfach beim nächsten Mal. Dein Björn, ciao!